Oh, Kinders, ich habe überhaupt gar keine Zeit für euch. Nun macht doch mal ein bisschen Platz hier. Oh, ich bin ja was außer mich, ne? Und ich bin fast sprachlos. Und das kommt bei mir nur ganz, ganz selten vor. Gestern Abend wollte ich meinen Ambrosius doch mal wieder so ein bisschen so in eine Zweisamkeit näher kommen, ne? Hatte mir extra mein neuesten Nachtpölter angezogen mit V-Ausschnitt und hier im Wohnzimmer fein den Kamin angemacht. Und als Ambrosius dann fertig war mit das Lesen von das landwirtschaftliche Wochenblättchen, da habe ich mich ganz dicht an ihm gekuschelt und habe ihn gefragt, ob ihn dann auch so warm wäre. Und wisst ihr, was mein Altargeschenk, mein Ex-Verlobter, dann zu mir gesagt hat? Wenn mir doch so heiß wäre, warum ich dann hier noch den Kamin anmachen und ihm was vorschwitzen würde? Birschken, der wird sich wundern, wenn der heute Abend nach Hause kommt. Ich heute Morgen direkt zu Jasper Mietservice und mir hier diesen Abbruchhammer ausgeliehen. Da bleibt nichts mehr stehen. Das hat er nun davon. So, Ambrosius, das war's jetzt mit der Werbe. So, das hat Ambrosius nun davon. Wenn der jetzt Wärme will, dann kommt er an mich nicht mehr vorbei. Wie sagt er immer so schön? Jasper Mietservice. Einfach mieten und machen.